Ich will Frieden geben in eurem Lande, dass ihr schlaft und euch niemand aufschrecke. So ganz glücklich bin ich mit dieser Übersetzung nicht. Ich will Frieden geben, so übersetzt es Martin Luther. Ich will, das hört sich immer so an, wie ich nehme es mir vor, aber vielleicht schaffe ich es gar nicht. Wenn wir Menschen sagen, ich will etwas tun, dann finden wir oft eine Ausrede. Hier aber spricht Gott und im hebräischen Original steht da nicht, ich will, sondern ich tue es. Ich gebe euch Frieden, jetzt und in aller Zeit, die vor euch liegt. Und Frieden im hebräischen Shalom, das ist mehr als nur ein Waffenstillstand. Frieden, das heißt, es hat alles seine Ordnung, seine Richtigkeit. Ich gebe euch Frieden in eurem Land, dass ihr schlaft und niemand euch aufschreckt. In der Bibel steht dieser Vers in der Zeit der Wüstenwanderung des Volkes Israel. 40 Jahre waren sie unterwegs, Mose an ihrer Spitze. Von einem Land ist da noch gar nicht die Rede. Die Menschen fühlten sich unsicher. Sie wissen nicht, wo es sie hin verschlägt. Sie wissen nicht, was ihr Weg sein wird. Aber sie hören Gottes Zusage. Ich gebe euch Frieden. Ich sorge dafür, dass ihr sicher schlaft und euch niemand aufschreckt. Für die Menschen damals unvorstellbar. Aber wir kennen ihre Erfahrungen. Und hätten sie nicht gute Erfahrungen mit Gottes Wort gemacht, diese Worte wären niemals überliefert worden. Sie sollen auch uns Halt geben, heute und in der Zeit, die Gott uns schenkt. Amen. Gib uns Friede jeden Tag, lass uns nicht allein, du hast uns dein Wort gegeben, stets bei uns zu sein, denn nur du, unser Gott, denn nur du, unser Gott, hast die Menschen in der Hand, lass uns nicht allein. Gib uns Freiheit jeden Tag, lass uns nicht allein, lass für Frieden uns und Freiheit immer tätig sein, denn durch dich, unseren Gott, denn durch dich, unseren Gott, sind wir frei in jedem Land, lass uns nicht allein. Gib uns Freude jeden Tag, lass uns nicht allein. Für die kleinsten Freundlichkeiten lass uns dankbar sein, denn nur du, unser Gott, denn nur du, unser Gott, hast uns alle in der Hand, lass uns nicht allein.